Ja, was ist denn da los? Ja, sieh doch. Die Kaller do zocken. Muss ich mich e bissel orientieren, gell? Die letzte Aufnahme liegt schon e bissel zurück. Ich weiß grad noch. Was hat er? Gegenstände zerstört. Ja gut. Typisch Androide. Also wie gesagt, ich weiß grad noch, dass der Mikey und die, wie hat die geheißen? Die Jenny, geschieden sind. Die haben sich gegenseitig beschissen. Nach Strich und Faden. Er schlaft. Sie marschiert da draußen um. Ja, warte mal, Baby. Rechnung. Sie dut zocken. Sie sollt aber eigentlich schlafen gehen. Ach so, das geht nicht. Ja, warte mal. Mikey, steh auf. Geh da um. Die Uschi, oh. Die sollte dringend einmal speisen, oder? Und heut nehm ich die ganze Sach wieder mit Fraps auf, gell? Zuletzt hab ich mit Shadowplay aufgenommen. Aber da war das ganze Bett e bissel dunkler. An was das gelegen ist, weiß ich nicht. Macaroni mit Käse. Das beste Frühstück. Ja, was tut denn sie, ha? Ja, was stinkt denn da? Das Pferdl. Moment, Zuneigung. Ich glaub, um den Kasper muss ich mich e bissel kümmern. Ja gut. Sie kann wahrscheinlich mit dem Pferdl nicht umgehen, die blöde Kurde. Der Hubertus, der dut duschen. Was haben wir denn heut? Dienstag. Der ist schon junger Erwachsener. Da schau her. Das weiß ich schon gar nicht mehr. Das heißt, der muss arbeiten. Laden-DJ. Was ist der? Ordentlich einheizen. Nicht schon wieder. Geh weg. In einer Stund kommt der Schulbus für die Uschi. Ja, so, mal, wie schaut der Fernseher? Die Katz oder wie? Der Willi. Um die Katzen kümmert sich auch keiner, gell? Die armen Viecher. Die verwahrlosen total. Die Uschi muss in die Schul, ja, sag mal. Wann wird denn die älter? In 16 Tagen, ja gut, das dauert e bissel. Ich hab das e bissel auf d'Hätter, gell, dass es länger dauert. Nicht, dass mir die wie die Fliegen wegsterben. Ja, was ist denn das für ein Ding? Streunender Hund. Was ist das? Ein Werwolf. Die Gretel und der Willi. Was, Kontakte knüpfen? Ja, kennen Sie die zwei nicht, oder wie? Wer hupt denn da? Der Schulbus für die Uschi. Hey, sag mal, du Köter. Der zerfetzt mir meine Zeitung. Mikey, geh außi. Oder Jenny, besser gesagt. Zieh mal einen Scheitel. Ja, schau mal, sie, sie bringt aa Rechnung nach der annern. Frau Jacobi. Jab Idlan. Ja, das hat er wunderbar geholfen, schön. Was sagt er? Kampfkunst Level 7 beim Hubertus. Ach so, der dut Holz hacke. Malen, das kann er gern mache. Malen nach Zahlen. Körperliche Perfektion. Kampfkunst und Athletik braucht er Level 10. Wo san mer denn? Level 4, oh. Da muss er sich noch anstrenge. Aber gscheit. Aber er hat ja noch Zeit, gell? Es lauft ja nix davon. Außer es is der erwischt en Herzinfarkt. Das kannt ja sei. Ja, sag mal, wer brunzt denn da? Ja, sag mal, Jenny, lass den Mike in Ruh. Du Betrügerin. Die Jenny. Die hängt bloß umeinander, gell? Und hat Flöhe, Gottes Willen. Das heißt, duschen. Aber schleunigst. Net, dass die grad noch das ganze Ungeziefer verteilt. Das kann ich net brauche. Wer is das? Barbara. Ach so. Meine neue Butlerin. Beobachtungen. Die Blair, ach so. Das is die neue Flamme, oder wie? Ich weiß gar nimmer. Tatsächlich. Und die hat en Partner, aber das is kein Hindernis, gell? Mikey, pass mal auf. An die Arbeit. Betrogen, ja gut. Belogen und betrogen. Und wir könnten eigentlich, das hab ich mir das letzte Mal schon überlegt, wir könnten irgendwo in der Nachbarschaft ein Haus bauen. Also in einer Spezialfolge oder so. Das war mal eine Idee. Wo is da ein Star? Was denn für ein Star? Moment einmal. Wo is denn das schon? Der Ford Fairlane, natürlich. Der Rock'n'Roll Detective. Und der Fei Long. Ein ehemaliger Krieger. Landgraf. Heute unterwegs, oder wie? Die Beobachtung in vollem Gange. Oh. Er beobachtet den Rock'n'Roll Detective. Vampir treffen. Bloß nimmer. Was möcht er? Ein Fahrzeug? Ja, er hat doch eins, oder? Oder net? Ja, aber dann das Auto her, schön. Wo hat er denn dieses Auto her? Hat er das von mir? Net, oder? Wer is das? Madison von Watson. Ja, so emol. Die is ganz schön gut über den Winter gekommen, ha? Ah, so, verstehe. Was hammer wir eigentlich? Aufdecker von Ungerechtigkeiten. Aber jetzt hammer erst mal essen. So, wie sollt mer sei? Der Peter Landgraf. Und schau dir mal. Er klimpert wie ein Weltmeister. Und der Fei Lung freut sich. Ah, ich seh schon. Meine Framerate spielt mal wieder verrückt. Is ja nicht das erste Mal, gell? Schau, wie die frisst. Kein Wunder, dass die so wampert is. Hanubi. Jetzt schauen wir mal heim. Es is nämlich Meister Edgardo wach. Was hat er? Angesprochen werden, ach so. Sag mal, Hubertus. Ah, verstehe. Die Kloschüssel zugeschissen. Aber die Rettung naht. Nicht ganz. Ja, was möchte die Jenny wieder? Die möchte sich wieder wichtig machen, oder wie? Tag verschönern. Geht das? Das hilft bei der Jenny nimmer. Bissel plaudern. Was möchte er? Charismafähigkeit, der höchste Level. Level 3. Ach so, verstehe. Um aufzusteigen, braucht er zwei Freunde und vier Beziehungen. Was meint er mit vier Beziehungen? Weiß kein Schwein, gell? Hey, warte mal, Oma. Laufen die hier? Ach so, die muss scheißen, schön. Kein Wunder. Und sie muss schon wieder fort. So, mal, sie meckert. So, mal, willst du zu zum Rumsitzen, oder wie? Er kommt rüber, nuckert er ja schön. Kein Anstand. Genau wie der Vater. Whipsy. Ja, sag's mal, is Deppen. Haut's mal ab. Sie verzweifelt. Geh weckert. Ja, sag's mal. Die sollen sich anders Klo suchen. Ja, die möchte hie, gell? Und sie kommt nicht hie. Warte mal. Ich muss mal auf Seiten gehen. Sonst bricht das Chaos aus. Baby, bleib da. Plaudern. Mit der redt eh keiner mehr, gell? Die hat sich relativ unbeliebt gemacht. Wie schaut's denn aus? Nicht besonders gut. Also, wie steigt das überhaupt? Der Jenny kann man's nicht recht machen, gell? Tapun Banag.